Dann fangen wir wohl mal damit an. Hier gibt es ja noch immer was zu trinken. Leute, ihr glaubt gar nicht, wie anstrengend das war, diesen einen Hügel da gerade runter und wieder hochzukommen. Nicht so einfach, aber dafür sind es, denke ich mal, schöne Bilder geworden. Ich habe sie noch nicht gesehen, aber ich denke mal, mit einer schönen Kulisse darunter, wenn man sonst eigentlich nicht gerne läuft. Aber wir haben halt die kürzeste Strecke genommen zum Wasserfall. Sorry, dass es so wackelt, es geht hier irgendwie steinig bergab. Ja, 30 Minuten. Es ging eigentlich, also ich hätte gedacht, das wäre schlimmer. Es ist halt auch relativ warm, also angenehm. Und ich glaube, dafür hat es sich auf jeden Fall gelohnt. Also es hat auf jeden Fall ein bisschen Spaß gemacht. Und ich weiß auf jeden Fall, naja, wandern.
Also angenehm ist was anderes. Auch. Oh, ich glaube, ich habe zu empfindliche Füße für sowas. Das Holz würde ich jetzt auch nicht drehen, hätte ich Angst, dass ich Splitter rein.